Trail Dorado auf dem Irchel, das liegt nahe in die Höhe weg, bei Freistein Täufe im Kanton Zürich. Es hat wunderbare Trails, Downhill Trails, einfache und Abhills sind sehr einfach und angenehm. Untertitelung des ZDF, 2020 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 ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 Untertitelung des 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 ZDF, 2020 Das war's für heute. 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 Das war's für heute.